Hallo zusammen, hier ist wieder euer Anulu. Herzlich willkommen hier zu der Gewinnauslosung vom 100 Abos Special. Ich habe den Titel extra nicht getauft. Hallo zusammen, hier verlose ich Game Key. Ich habe extra nicht gross der gleiche da. Hey, Antonio, schau jetzt da mal in die Kamera. Da nicht so kleine Äugli, hä? Irgendwie. Hat ein neues Update gegeben, irgendwie, wo das Face Rig da komisch. Eben, item. Ich habe extra nicht im Titel reingeschrieben gehabt, ich tue jetzt da Game Key verlosen, nur für da Klicks zu generieren und nachher weiss nicht, wegen 100'000 Nasen, die jetzt einfach nur Game Key wollen. Es haben sich ein paar gemeldet, nicht so viele, ich habe gehofft, es sei ein bisschen mehr. Aber immerhin, es ist ein bisschen eng geworden. Seid nicht böse, die jetzt den Key nicht gewinnen. Es kann natürlich nicht jeder gewinnen. Es ist mir schwierig gefallen. Ich sage euch dann nachher noch den Grund, wieso dass ich die Person habe ausgewählt habe. Also, der dritte Platz geht einfach mal an. Warte jetzt, wie heisst er? Ah, an Heiri. Eli Heiri, aka Spanky Ham. Die Story wäre gut gewesen, leider hast du das falsche Profil erwischt. Wenn wir uns dafür das nächste Mal sehen, gibt es eine Ladung Gummi, dass der nicht mehr passiert. Zweiter Platz geht an Heudodo. Du bekommst eine Wollentechi, wenn wir uns das nächste Mal sehen. Hey, die bringt dir wirklich mit. Und der erste Platz, der Game Key bekommt. Da. Der Dicker Boy 373 CH. Und zwar einfach aus dem Grund, weil es haben ein paar, was schwierig ist gefallen, mir zu entscheiden, wer uns jetzt den Key geben. Und der Digger hat zum Schluss eigentlich geschafft, weil er in letzter Zeit sehr, sehr bemüht ist, mich ja, jedes Video zu kommentieren. Er tut überall das Däumchen hochgeben. Ja, er ist mein treuester Abonnent im Moment und er ist noch recht jung und kann sich sicher auch nicht unbedingt Games leisten. Und darum werde ich das eigentlich ihm geben. Ich hoffe, alle anderen, die nicht gewonnen haben, sind mir nicht böse. Es wird sicher nicht das letzte Gewinnspiel sein und bei mir kann man auch nicht zweimal gewinnen, also das nächste Mal wird hundertprozentig jemand anderes gewinnen. Du, Digger, wenn du es hier siehst, schick mir eine Nachricht bei Steam, such dir ein Game aus. Es darf natürlich deine Alterslimite nicht überschreiten. Und ja, das war es eigentlich schon. Neuerdings bin ich auch bei Twitter. Beep, beep. Also wenn jemand von euch auch Twitter hat, abonniert mich dort. Den Link findet ihr in der Videobeschreibung. Dort findet ihr, ja, ich halte euch dort auf dem Laufenden, was so geplant ist. Du noch mal gute Nacht wünschen und ja, schön jenste euch, wenn mal etwas geplant ist. In dem Fall, merci vielmals fürs Zuschauen. Herzlichen Glückwunsch, Digger, für den Game Key. Alle anderen, wie gesagt, seid mir nicht böse. Ich hoffe, ihr schaut gleich noch weiterhin meine Videos. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu.